Moin Freunde, willkommen zu einem neuen Video. Heute mache ich eine Wasser-Challenge, und zwar habe ich hier zwei riesengroße Gläser. Das sind jeweils also 250, 500, also 500 Milliliter, das ist ein halber Liter. Und den versuche ich innerhalb von, ja, ich sag einfach mal, versuche mal wie schnell man das schaffen kann. Und wenn ihr das mal andersrum sehen wollt, wie lange ich dafür, also ich mache jetzt auf Stoppuhr, zähle die Zeit, wie lange ich dafür brauche. Und wenn ihr von Teil 2 sehen wollt, wie ich das gleiche schneller schaffe, gebt auf jeden Fall jetzt schon mal einen Daumen hoch und ein Abo da. Ein Like und ein Abo da. Ja, ich würde einfach mal sagen, wir legen direkt los hier. Also wir haben hier die zwei Gläser. Ja, ich habe gerade mein Stativ nicht dabei. Das ist bei meinem Vater und ich bin bei meiner Mutter. Ja, Karma sage ich nur. Und selbst meine Switch, wo Fortnite drauf ist, habe ich auch bei meinem Vater. Das heißt, ich kann heute kein Fortnite spielen. Aber ich mache ja sowieso keine Fortnite-Videos mehr. Deswegen, ja, ich würde einfach mal sagen, direkt legen wir los. Ich halte schon mal 1 in hoch und 3, 2, 1 und go. Oh, warte mal. Oh mein Gott, ich krieg grad Bauchschmerzen. Ja. Oh, mir ist grad so übel. Okay, stopp. Stopp. Oh. Scheiße, Digga, ich mach das nie wieder. Nee, ich mach das nicht mal. Oh, mir ist so übel. Oh, ich kann das echt die Birthing Challenge nennen. Oh. Okay, das ist eher die Birthing Challenge gewesen. Oh. Oh, das tat so weh. Oh, mein Mann. Ah. Es tut so weh. Oh. Ah. Okay, gib mir Like und ein Abo da. Oh, das tut gerade übelst weh. Aktiviert die Glocke. Ich würde einfach sagen, jetzt. Oh. Zweiten Teil. Ich will dafür 10 Likes da haben. Das war echt wirklich jetzt die Birthing Challenge pur. Oh, Katastrophe, ey.